Heute mal eine E-Bike-Runde. Ich teste heute das erste Mal diesen Seat Switch von Reverse. Das ist so ein Verstellmechanismus, dass du den Sattel im Uphill ein bisschen steiler stellen kannst. Oh. Aber ich habe ein ganz anderes Problem. Meine Schaltung ist scheiße eingestellt. Ah. Ich glaube 1200 Höhenmeter waren das jetzt. Und ja, der Akku ist ja auch nicht mehr der jüngste. Da muss man schon ein bisschen, muss man sich schon ein bisschen einteilen. Hier habe ich schon mal bivakiert. Habe ich den Nico damals im Jeep hochgefahren. Das war cool. Mein Ziel ist da hinten und danach geht es diesen steilen Trail runter. Ich hoffe mal, dass die schwere Kiste das schafft, weil beim letzten Mal hatte ich schon mit dem leichten Enduro schon arge Bremsprobleme. Aber damals hatte ich auch Scheißbremsen. Jetzt habe ich Scheißbremsen. Ist ja das E-Bike. So, normale Sattelposition und für den Uphill dann kann man 6 Grad neigen. Und ja, das war es eigentlich auch schon wieder, ne? Das geht dann nicht ganz so auf die Klöten. Da drüben ist der Bikepark und das hier ist so eine Enduro-Strecke. Wie heißt die nochmal? Oh. Da fliegt ein Geier, ein Riesenteil. Ist leider dem Weitwinkel geschuldet nicht zu sehen. Da kommt noch einer. Die nutzen hier die Thermik und ballern da hoch. Ja, hier gibt es ja recht viele Wölfe und auch große Schafsherden. Und ab und zu snacken die sich mal ein, die Wölfe, und dann kommen halt die Geier und machen den Rest. Erstmal die Brems einbremsen. Dieses Nachbartal ist noch krasser. Rohtal. Das ist grenzwertig. Aber jetzt auch, ich muss noch ein bisschen Akku sparen, sonst wird es unspaßig hier. Jetzt ist schon sehr steil, aber da vorne wird es dann sehr, sehr steil. Und hier wird es nicht runterfallen und da auch nicht. Aber nicht beim Runterfahren später. So, hier ist Endstation. Der Rest muss geschoben. Alright, let's see. Schade, man kann nicht mehr Vollgas geben, weil da vorne jetzt so ein wahrscheinlich bald ein Liftposten hinkommt oder so irgendwas. Es ist nix hier. Bremse wirkt auf jeden Fall, weil das ist blöd hier. Aber war geil. Aber ja, witzig. Jetzt kann man offen lassen. Geil, also das fühlt sich einfach nur brutal an. Auch wenn es jetzt eigentlich unspektakulär war, weil man so bremsen musste. Ausgang verpasst. Es ist verrückt, wie schnell man manchmal vorankommt. Jetzt muss ich nur gucken, dass mich der Hund da nicht anfällt. Aber es war scary. Und wo es Wölfe gibt, gibt es auch Herdenschutzhunde.
Das war scarier wieder runterfahren. Und jetzt beginnt endlich der Trail. Hat vom Hund gefressen worden, hat auf die Fresse geflogen, Bremse hat auch gehalten. Let's go. Oh, das ist ein Panzer, ey. ...24 Kilo Panzer in die Alpe geschleppt. Aber gut, geht halt. Dank Motorrad. Und da oben komme ich, darunter will ich. Zwar ein bisschen verändern muss ich sagen. Aua! Alter, Gott sei Dank habe ich da 10 Schubskörper an. Super. Geiles Stück. Ich glaube, ich baller die Belege wahrscheinlich komplett runter mit dem E-Bike. Doch eine tiefe Ritze ist am Start. Oh ja. Oh ja, oh ja, ai, ai, ai. Man müsste das Bike eigentlich höher legen, wenn die Ritzen so tief sind. So, kurz Kamera umgebaut, weil so hat man irgendwie viel zu wenig Lenker gesehen. Ach stimmt ja, hier kann ja auch Technik kommen. Und Baum. Na gut, dieses Fahrrad ist absolut ungeeignet für so einen Trail, weil es einfach von hinten schiebt wie Sau. Und ja. Bäume, ey. Also der Trail ist tatsächlich in der sehr Chevalier-Runde drin. Ich glaube, Triple-Schot heißt der. Ist halt so ein Wanderweg, der teilweise ziemlich tief ausgespült ist und immer schön mit dem Pedal hängen bleibt. Aber ich fahre einfach ultra gern. Hat halt so Aussicht teilweise, ne? Jetzt muss gleich der Teil kommen, wo wir beim letzten Mal schon die Bremsen geblüht haben. Ajo, jetzt kommt der Bremsbelag-Massaker.
am Fading. Das war knapp. Ich kann dieses Fahrrad im Stein aber nicht so kontrollieren wie ein normales. Ich habe jetzt hier die andere Gabel eingebaut, aber ich glaube, das Geknacke hört man gar nicht über dieses wütende Bremsschleifgeräusch. Oh, ich latze mich mit dem Ding aufs Maul, glaube ich. Oh, Teck, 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 Teck. Teck und Schieb. Oh, Fingertraining auf der Tagesordnung. Oh. Da war gerade ein fetter Stein, da musste ich kurz mal offen lassen und drüber ziehen. Oh, ich gehe die Bremse wieder. Aber tatsächlich, das E-Bike macht den Trail schwerer, wie er eigentlich ist. Ach ja. Da ist ja fast noch der Hang runtergefallen. Ajo. Ja, früher bin ich immer rechts gefahren und dann da runter. Ich glaube, jetzt probiere ich mal den linken. Gut, ich glaube, das Schild sagt da lang. Sieht vielleicht. Ah ja, genau. Ich glaube, die waren ein bisschen E-Bike freundlicher. Ajo. Nice. Geilo. Checken wir das mal. Keine Bremse, aber muss nicht mal absteigen. Witzig. So, bin noch richtig. Okay.
Ich bin jetzt einfach so reingefahren, voll geil. Sieht so aus, als würde es da weitergehen, aber das ist eigentlich ein Wanderweg. Habe ich da was verpasst? Oh, hier sind Fahrradspuren. Dann wird so das sein. Ja, das oben war ja auch ein Wanderweg. Jo, dann habe ich es gefunden. Gut. So, letzter Teil noch. Super. Abenteuerlich hier. Gut, das war's. Vielleicht war es der da oben. Ja, aber geil. Schlimm die Camper da. Der Nico ist mit dem Moped unterwegs. Wolfgang, pass auf! Der hat einen Reifen verloren!